sag mal, wie heißt der Trail? Der erste Quer siehst du mehr, ich hab keine Ahnung. Viel Spaß! Danke! Wie heißt die Stage hier? Stage 2. Bis später! Was ist denn los mit dem Bremsen? So, Stage 3. Gibt es einen Namen für die Stage? Leider geil! Leider geil! Was ist denn los? Ja! Also, ich kenne es! Hör ich jetzt! Ich kenne es! Ja! Ja! Nein! Ja! Spickig ist das Stück, das ganze Trail. Als du gesagt hast, häng ich dran, hab ich gesagt, da hat man recht. Ja! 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 Ja!